Ganz normaler Stein, den ich letztes Mal von einer Wanderung mit heimgenommen habe. Er ist das älteste Requisit, das ich besitze, denn ein Stein besteht aus Mineralien und er entsteht über viele, viele, viele Tausende von Jahren. Auf unserer Wanderung durchs Leben stößt man auch immer wieder auf Steine, die vor uns auf dem Weg liegen oder manchmal sogar extra in unseren Weg hineingelegt werden. Es sind Hindernisse, es sind Hürden, es sind Probleme. Jetzt kann man sie natürlich einfach probieren zu ignorieren, man kann probieren auszuweichen oder man kann probieren, drüber zu gumpen. Allerdings besser ist, man packt sie an, hebt sie auf und schaut sie an. Wir haben immer die Wahl. Umgehen oder in die Hand nehmen. Das Sprichwort heißt ja auch: Aus Steinen, welche einem in den Weg gelegt werden, kann man etwas Schönes draus machen. Im Jahr 2024 habe ich über das Thema ein Lied darüber geschrieben. Und zwar zu einer Frageposten von der Postbote Liedtour, die sinnvolle Schnitzeljagd. Das Lied ist das mal nicht auf Mundart, sondern auf Deutsch und das Lied Steine spiele ich jetzt live. Manchmal werden dir im Leben Steine in den Weg gelegt. Sag ja dazu und nimm sie dankend an. Jeder Stein, den du mit eigener Kraft aus deinem Weg bewegst, zeigt dir jedes Mal, was man alles schaffen kann. Baue mit den Steinen, welche dir in den Weg gelegt werden, etwas Schönes und Gutes daraus. Das ist eine der Aufgaben, die wir Menschen haben hier auf Erden. Turn bad into good und genieße den Applaus. Baue mit den Steinen, welche dir in den Weg gelegt werden, etwas Schönes und Gutes daraus. Das ist eine der Aufgaben, die wir Menschen haben hier auf Erden. Turn bad into good und genieße den Applaus.